The Luxembourgish language. Lützeburgisch. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Hey, moin, gute Morgen, gute Mittag, guten Abend, gut Nacht. Wer ist Ihre Nummer? Ich bin enchantiert für euch kennenzulernen. Es ist schön, Ihre Rimm zu sehen. Eddie. Moin. Moin. Wie geht es dir? Gut, merci. An ihr? Nicht schlecht, merci. Wie viel Uhr ist es? Es ist 1:30. Merci. Es ist gern geschieht. Der Lift? Ich verstehe nicht, wiederholt das nach ein Kehr. Wo ist der Lift? Oh, pardon, wenn das nicht auf dem Bootzimmer. Wo ist das? Direkt hier, bei der Entree. Oh, ich verstehe. Vielmals merci. Gern geschieht. Pardon, entschuldigt mich. Natürlich, Eddie. Adi. Vocabulary. 100, all, weiß, rot, gering, lang, scharf, voll, jung, neu, fest, gut, warm, kahl, sehr, hellisch, besser, riets, habt, Ohr, Mund, Zong, Zand, Hand, Fuß, Knie, Zeif, Blut, Bein, Null, Herz, Leber, Mom, Pop, Durster, Bruder, Numm, Wurt, Hund, Maus, Gans, Kuh, Lamm, Kalf, Fisch, Haar, Woll, Mund, Norden, Stehen, Erd, Doa, Esch, Rehen, Sturm, Donner, Schnee, Eis, Wand, Hunger, Milch, Honig, Salz, Kar, Haus, Heim, Gart, Oven, Stuhl, Boot, Dingen, Null, Rang, Ass, Ies, Beiß, Drink, Guck, Oppen, Sitz, Wasch, Schwier, Ösch, Wat, An, Aus, Iwer, Mit, Dach, Nurscht, Joa. Sample text. Familie, was möchtest du mehr glücklich? Leeft? Geld? Etwas anderes? Was sagt die Bibel dazu? Nach mir glücklich sind diejenigen, die hören, was Gott sagt, als sich daran halten. Lukas 11, Vers 28, laut der Übersetzung Bibel für alle gut. Was tun ich davon? Echt leeft. Gegenseitiger Respekt. Wärmt a Geborgenheit. Kann ich der Bibel wirklich trauen? Ja, als ob man's zwei Gründe. Gott hat Familie gegründet. Für Jehova Gott lädt ganz Familie ihre Nummer auf. Laut Epheser 3, Vers 14 auf 15. An einer wieder, die Familie geht es nimmer, weil Jehova sie geschaffen hat. Wie war das gut zu wissen? Egal. Ein Essen hat euch gut Geschmack. Wie können wir herausfinden, was alles dran ist? Wir freuen dann diejenigen, die es präpariert wird. Für glücklich Familienleben zu haben, freuen wir am besten Jehova, weil hier eine Familie gemacht wird. Gott wird Familie gern. Kennt der Familie zu gut, hilft bei Jehova zu sichern, weil hier sich um sie kümmert. Jehova will als best, als sein Rot funktioniert immer. Für nur zu denken. Was kann ich zu einer glücklichen Familie beitragen? Dann wird von denen an der Bibel am Epheser 5, Vers 1 und 2, a Kolosser 3, Vers 18 bis 21.